kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute sind Fanian und der Flick im Wurzelwald unterwegs. Der Wurzelwald wächst im Wasser und in dem Wasser entdecken der Flick und Fanian kleine Lichtli, die aufleuchten, wenn man sich im Wasser bewegt. Also, dann machst du dir jetzt so bequem, wie es nur geht. Und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da in der Nähe um dich herum eine Tür siehst. Eine Tür mit einer Türfalle. Wenn du jetzt die Türfalle abdrückst und durch die Türe durchgehst, bist du da. Im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Der Wurzelwald im Schlummerland ist weit und mächtig. Er besteht aus grossen, starken Bäumen, wo ihre Wurzeln wie dünne Finger in schlammigen Boden von einer Flussmündung geschlagen haben. Die Bäume haben Stämme, die wie auf Stelzen im salzigen Wasser stehen. Hinter dem Wurzelwald liegt das Meer. Das Meer mit all seinen Fisch- und Wasserpflanzen, mit den Seepferdli und den Korallen. Mitten im Wurzelwald sind heute auch die beiden Munz, Flick und Fanian. Die beiden sind mit dem Flick, seinem kleinen Holzbötli, zwischen den Wurzeln durchgegondelt, zuerst durch grosse, breite Flüsse auf beiden Seiten eingegrenzt durch die Bäume vom Wurzelwald. Und dann sind sie durch immer kleiner verzweigte Wasserwege gefahren, bis tief in den Wurzelwald hinein, bis zu ihrem Lieblingsort. Dort sind der Flick und Fanian ausgestiegen und haben ihre haarigen Mundsfüße auf die warmen, feuchten Wurzeln gesetzt. Munds haben eben überall Haar, auch an den Füßen und an den Handflächen. Sie sind freundlich und neugierig und sie schlafen und liegen gern. Darum suchen sie sich auch sehr gern Plätzchen, wo man das besonders gut kann. Auch an dem Ort im Wurzelwald, wo die Fanian und der Flick jetzt sind, können sie wunderbar schlafen. Natürlich zum einen in ihrem Bötli, wo sie das feine Plätschern vom Wasser und das Schaukeln vom Bötli in die Träume begleitet. Oder aber die beiden Mundsfreunde klettern ins Baumloch, das es da hat. Das Loch ist eine Art Höhle im Stamm von einem riesigen Baum. Auch ihm seine Wurzeln sieht man. Sie sind umgeben vom lauwarmen Wasser und kommen zusammen in dem dicken, silbrig schimmernden Stamm. Von diesen silbrigen Bäumen gibt es nur ein paar wenige im Wurzelwald. Sie sind etwas ganz Besonderes. Wo der Flick und Fanian den Stamm mit dem Baumloch gefunden haben, haben sie gewusst, dass das ein Ort ist, wo sie immer hinkommen können. Ein Ort, wo sie immer gut und tief schlafen können. Dreit und beschützt vom Silberbaum. Auch heute wollen der Flick und Fanian da drin schlafen. Es ist nämlich schon Abend im Schlummerland und am Himmel sieht man noch das Abendrot, kurz bevor die Nacht anfängt. Bevor die beiden Munds sich einkuscheln in der Baumhöhle, haben sie aber noch etwas vor. Sie wollen einen Abendschwumm nehmen im klaren, weichen Wasser, das da um die Wurzeln herumspült. Zudem ist heute ganz ein besonderer Tag. Die Fanian hat von einer Nachbarin gehört, dass heute ein Abend ist,
wo die Leuchtalgen durch den Wurzelwald zieht. Das sind kleine, munzige Pflänzchen, die nur ab und zu durch die Strömung in diesen Teil vom Wasser getrieben werden. Wenn man in dieser Zeit der Leuchtalgen ins Wasser geht, kann man Teil werden von einem ganz besonderen Wunder der Natur, hat die Nachbarin erzählt. Und darum klettern die beiden Muns aus ihrem Bötchen raus, auf die starken Wurzeln vom Silberbaum. Auch seine Wurzeln sind silbrig und schimmern im Abendlicht wie die Schuppen von einem Fisch. «Bist du bereit, Flick?» fragt Fanian ihren Freund. Beide sitzen auf den Wurzeln, der Stamm im Rücken und die Füße schon fast im Wasser. Der Fanian, ihr Fell, ist heute moosgrün. Nur um den Hals und im oberen Teil von ihrer Brust ist es wie eine Kette goldig gefärbt. Flick sein Fell ist dunkelblau, fast schwarz und schimmert wie ein Kohlenstück in einem abgebrannten Feuer. «Ja, Fanian», sagt der Flick, «rutschen wir rein.» Die beiden lassen die Wurzeln los und gleiten wie auf einer Rutschbahn durch das Wasser. Ganz wohlig fühlt sich das Wasser um sie herum an, wie eine weiche, warme Decke. Sie müssen sich nicht fest bewegen, um an der Wasseroberfläche zu bleiben. Das Wasser da dreht sie. Es ist ein bisschen wie Schweben. Der Flick dreht sich auf den Rücken und schaut auf in die Baumkrone vom Wurzelwald. Sein Rücken, sein Füdli und die Hinterseite der Ober- und Unterschenkel liegen im warmen Wasser. Auch seine Fersen und sein Kopf. Die Haare an seinem Körper bewegen sich im Wasser fein hin und her. Es ist, wie wenn ihn jemand ganz säuferlich streicheln würde. Der Flick bewegt seine Hände im Wasser. Genau durch das feine Schwadern passiert um ihn herum etwas Magisches. Überall dort, wo er sich bewegt, leuchtet das Wasser auf. Also, eigentlich sind es ganz kleine Pünktchen, die anfangen zu leuchten. Rund um die Stelle vom Flick seinem Körper, die schwimmen. Es sind die kleinen Pflanzenteile, Algen, die durch die Bewegung aufgeweckt werden und für ein Moment leuchten. Wie ein kleiner Gruß an das Wesen, das sie in dem Moment berührt. Der Flick macht seine Bewegungen ein bisschen grösser und fängt an, vorsichtig mit den Armen zu rudern. Sofort wird es um ihn herum wieder ein bisschen heller. Fasziniert schaut der Flick um sich herum, ins erleuchtete Wasser, das sein nasses Fell ganz hell scheinen lässt. Er schaut zu seiner Freundin, der Fanian, ob ihr das Wunder auch schon aufgefallen ist. Fanian liegt nicht wie der Flick, sondern schwimmt so im Wasser, dass ihre Schultern und ihr Kopf rausschauen. Dort, wo ihr Körper ins Wasser eintaucht, leuchtet die kleinen Wasserpflänzchen hell. Es sieht aus, wie wenn eine Lichterkette um ihren Körper gelegt ist. Ziemlich genau an der Stelle, wo ihr Fell goldig schimmert. «Schau, Flick, ich leuchte!» ruft Fanian freudig und strahlt über das ganze Gesicht. In ihren Haaren hängen kleine Wassertröpfchen, aber auch Teile von diesen Leuchtalgen. Es sieht aus, als wäre sie gesprenkelt mit winzig kleinen Sternen. Der Flick bewegt sich, so dass er zu der Fanian anschwimmen kann.
Auch dabei leuchtet das Wasser. Das Wasser, das vorher so dicht und dunkel war, wird jetzt durchsichtig und hellblau. Wie wenn unter der Wasseroberfläche die Sonne scheinen. Er schwimmt zu der Fanian und nimmt unter Wasser ihre Hände. «Komm, wir bewegen uns im Kreis und machen einen Wirbel im Wasser. Das sieht sicher schön aus», sagt der Flick. Die Fanian nickt und so fangen die beiden an, mit ihren Beinen strampeln und sich im Kreis drehen, wie Ringelreihen tanzen im Wasser, die Hände ineinander verschränkt. Und wirklich, um sie herum tanzen 1000 Lichtkügel und das Wasser um sie herum gerät so fest in Bewegung, dass sich ein heller, klarer Wirbel um sie herum bildet. Das Wasser dreht sich um sie herum und es ist ein wohliges Gefühl, wie ein Baden im Licht. Auch ein paar Fröschli sehen den Wirbel und tauchen ins Wasser ein, um mit dem Wirbel mitzuschwimmen. Auch kleine Fische wirbeln mit. Sich so im Kreis drüllen ist nämlich nicht nur für Muns, sondern auch für Tiere ein grosser Spass. Nach einer Weile werden der Flick und die Fanian langsamer. Und damit wird auch das Licht, das Schimmern, ein bisschen feiner. Es ist jetzt mehr wie das Licht, das man sieht, wenn sich der Mond auf einer Wasseroberfläche spiegelt. Und dann werden der Flick und die Fanian ganz still und hören auf, die Arme und die Beine zu bewegen. Sie schauen sich an und lächeln. Sie wissen, was jetzt auf sie wartet. Nämlich ein schönes, warmes, trockenes Baumnest, wo sich die beiden ausruhen können. Und zwar so lang wie sie wollen. Die Fanian lässt dem Flick seine Hände los und schwimmt langsam zurück zum Silberbaum. Das helle Flimmern der Leuchtalgen ist jetzt nur noch ganz wenig zu sehen. Es ist nämlich so, dass die speziellen Pflanzen nur ganz kurze Zeit an einem Ort sind und dann weiterziehen, noch jemand anders an. Die Fanian hebt sich sorgfältig an einer grossen, starken Wurzel und zieht sich dran zum Wasser aus. Der Flick kommt hinein. Wo sie aus dem Wasser und wieder auf den geschwungenen Wurzeln stehen, schüttelt sie sich und 1000 kleine Wassertröpfchen und Glitzerlichtchen stäuben aus ihren Fell. Ein paar hüpfen zurück ins Wasser, andere bleiben auf den Wurzeln rundherum liegen und leuchten dort weiter, wie winzige Glühwürmchen. Die Fanian und der Flick kresmen die Wurzeln vom Silberbaum darauf, bis der Stamm anfängt und sich vor ihnen ein grosses Baumloch auftut. Dort hinein klettern die beiden Muns. Das geht ganz leicht. In der Höhle hinein haben die beiden schon vor einer Weile ein Bett eingerichtet. Weiche Decken hat es und Küsse, die von glänzigen Silber- und Goldfäden durchzogen sind. An der Wand wächst trockenes, weiches Moos und eine Kletterpflanze mit weissen, munzigen Blümchen an den Ästen. Der Flick und die Fanian kuscheln sich ein, immer noch ein bisschen ausser Atem von dem Spiel im Wasser, von dieser Freude, die sie gespürt haben in dem Wirbel hinein. Da innen im Stamm von dem grossen alten Baum spüren sie, wie müde und zufrieden sie sind. Auch ihr Schnaufen wird langsamer und tiefer.
Der Flick und Fanian haben beide die Augen zu und hören das Plätschern vom Wasser und den Wind, wo geduldig durch die Blätterkronen der Bäume im Wurzelwald streicht. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick und Fanian schlafen tief und fest. Unter ihnen und über ihnen ist alles weich und still. Nur ganz ein feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Ein und aus. Ein